Wir teilten dieselbe Straße. Das Paar mit dem Hund und den Drogen war nicht blutjung, aber auch nicht alt. Sieben Jahre später sehe ich sie manchmal, im Quartier. Der Hund ist längst fort. Ihr Alter hat sich verdoppelt, aber sie sind zu jung für das, was bald kommt. Der Hund ist längst fort. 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 Der Hund ist längst fort.